Herzlich willkommen zurück zu Castle, wieder on the Case mit Beckett. Ich habe das Gefühl, wir sind bald am Ende. Wir kommen dem Mörder langsam auf die Spur, aber wir haben da zuerst noch so ein Blöds. Blödes Rätsel. Ah, so eins ist das. Jetzt haben wir gerade eins. Wo war es zwei gewesen? Da. Vier. Fünf. Shit. Ah. Es ist fünf, ich schon wieder fünf. Nein, das ist sieben. Nein, es ist so. Ich werde verwirrter, je länger es geht, ich sage es euch. Nein. Sechs muss. Nein, das ist sieben, das ist acht. Okay. All right. Und jetzt 26. Okay. Ah, sie wäre. Sie ist es. Sie ist die Mörderin. Saunders ist der Killer. Los. Kapitel 5. Bis zum nächsten Mal. Hallo miteinander. Nein, sag ich, muss gar nicht schneiden. Wir sind immer noch da. Es ist niemand daheim. Okay. Yep. Okay. Sie ist der Killer und wir gehen ihr Gartenhäuschen aufräumen. Kandelaber. Schleife. Fausthandschuh. Gasflasche. Glasflasche, nicht Gas, okay. Gartenschere. Pümpel. Da ist der Pümpel. Drachenkopf, Filmrolle, Plastikflasche. Können wir das nicht rasch fertig essen? Da? Ich habe ein bisschen Hunger. Ein Hund. Oh, Keks ist im Hund. Da ist der Drachenkopf. Wo ist der Fausthandschuh? Plastikflasche. Wo ist der Fausthandschuh? Das ist ein Pilz. Aber ich will den Fausthandschuh. Filmrolle. Fausthandschuh! Flugzeug Fausthandschuh! Und vor der Nase. Wie sieht er aus? So. Ich sehe ihn nicht. Ohne Kege. Ah, da. Voll vor der Nase wieder. Es ist unglaublich, wenn ich das Zeug amigs sehe und amigs nicht. Eine Heckenschere. Es fehlen ein paar Blumentöpfe. Das ist okay. Ist nicht so schlimm, die räumen wir später auf. Ah, zerrissene Gartenhandschuhe. Aha. Ja, dann machen wir sie so. Okay, ja, ist gut, ist gut. Ist verständlich. Drehknopf. Ein wenig lose Erde. Mal schauen, da ist ein Blumentopf, einer von drei. Ja, hat sie Dings abgerührt. Wie dumm. Rotes Blütenblatt. Aber das geht. Oder? Ah. Schnapp, schnapp. Oh. Eine Axt. Hacken wir uns den Weg frei. Yeah, Castle. Oder ist es Beckett, wo die Mannenarbeit übernimmt? Das kann auch sein. Gehen wir mal runter. Was haben wir da? James Burns, Jack Underwood, Alexis Harm. Ah, ist gut. Samuel Myers, Samuel Myers, Samuel Myers, Samuel Myers. Advanced Storytelling Technique. Name des Entleihers, okay. Also sie hat das Buch von ihm, oder was ist da der Sinn? Ah, okay. Okay. Die fiese Sau. Martin Peterman. Englisch schreiben, was ist das? Nein. Ah, das Praktikum, das sie dort gemacht hat. Nein, er hat sich beworben für das Praktikum, darum hat sie gewusst. Ja. Genau. Genau. Ja, das wissen wir noch nicht. Ist okay. Hat sie Geld gewaschen? Da fehlt ein Gummischlauch. Mal zurück. Gehen wir mal schauen, was wir da noch finden. Ja, ist gut, ist gut. Verdächtige ist Catherine Saunders. Ja. Ich brauche einen Tipp. Wahrscheinlich habe ich etwas nicht gesehen. Ah ja, ist gut. Schmutzige Stiefel. Yeah, das Labor. Los, Lainey. Ja, wieso? Sind wir sicher, dass sie sich jetzt dort versteckt? Ich komme nicht raus. Logisch muss sie uns helfen. Endlich kann ich das Mikroskop benutzen. Wuhu! Nein, ich habe es schon mal gebraucht. Wieso? Ja. Wieso ist da der Text wieder so komisch da oben gewesen? Also, Bodenprobe. Ja, ist gut, ich habe es begriffen. Ja, ich habe doch. Ah, nicht richtig geklickt, ist gut. Beginn der Analyse. Jetzt geht es wahrscheinlich wieder einen Moment. He? Oder haben wir es gerade? Ah nein, wir haben es gerade. Im Lagerhausviertel. Okay. Ja. Gehen wir auf Lagerraumjagd. Telefonnummer. Aha. Aha. Cool. Den schauen wir nicht noch ein bisschen an. Ja, wir wissen ja, wie der vergiftet worden ist. Gehen wir zuerst ins Haus zurück. Wir wissen, was es mit dem Telefon auf sich hat. 8, 0, 4, 6, 3, 9, 7, 3, 1, 5. Hat es nicht in die verkehrte Richtung gedreht? Eigentlich müsste es doch rechts umdrehen. What? Was ist passiert? Ist passiert? Okay. Jetzt probieren wir mal. Komisch. 6, 3, 9. 7, 3, 1, 5. Hä? Das stimmt. Ja, und jetzt? Wenn ich jetzt 6 drücke, ist es ja falsch. 7 habe ich vorher auch probiert, oder? Also. Das brennt jetzt einmal immer noch. Ich brauche einen Tipp. Ja, aber das will ich doch nicht. Ich will einen richtigen Tipp. Ah, gehen wir in den Lagerhauskomplex. Seid wachsam. Aber alle, bis der nächste Part kommt. Peace!